es hallo und herzlich willkommen zu einer Folge von Deadpool. Wir haben im letzten Folge uns haben uns aufgerüstet und wenn wir mal gucken was die haben also drauf um so die Liedsordnung zum nächsten da wird zur Beizung Das ist doch ein Bedeut. Die von mir alle ans Leder, habt ihr gesehen? All for one, and one for Deadpool! Fettel ist auch da! Umschaltlert hast du? Das ist heavy! Narkomf! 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 Das ist ein Wien! Ich bin mir mal kurz regenerieren, ne? Oh Oh Den kaputt Wohohoho! Now that was a whole lot of Oh my god, here come more Do not fail me clues It's a Woah! Ich hab grad nicht mal gesehen, wo die herkamen Alter Alter Was? Is it more? Sweet mama! It's an orgy of destruction and chaos! Wow! Wish I had a third hand for my other gun Uh, yeah Hey ihr Schnuffet! Kommt! That is exactly what it looks like! No! Ah! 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 No! Try again! How can this be? Clones attack! Woohoohoo! Now that was a whole lot of Oh my god, here come more Do not fail me clues It's a force floaty guys Badaboom! Be careful! Yes! Yes! whiteboard Why these guys in bulk? Ah! Rocha! Ok, your... Well, as humans have. It's interesting. S collision. bados Dating Ich, ja, brauche die hier nochmal. Ich hatte eine dritte Hand für meine andere Schraube. Wenn du es hast, benutze es. Hey ihr Schnuffelz. Das ist schwer. Das ist schwer. Das ist schwer. Das ist schwer. Wie kann das sein? Klone, attack! Das war ein ganz viel Faux. Hier kommen noch mehr. Nicht fühlen mich, Klone. Heads up, more Splody guys. Badaboum, be careful. Be careful, be careful. We must have this suit clean. Ist es Sinister by these guys in bulk? Ahem, see the bars on the left? Right, they're full. Use them! Ohoho, you're a big'em! Smash'em, smash'em! Time to get slut! Welcome to hell! Aaaaahhh! Ah! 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 Oh, was ist das hier? We can't be any more to go and okay! Here they come! How many of these bad boys have we killed? I lost count! We can't go! Let's fight! We can't be any stronger, Sinister! Haha, for fun! Yeah! Na, komm, da bin ich! Ich höre jetzt die Schuhe gerade maßlos aus, wie ich gerade merkt hab, egal, Freunde. Na, gib mir all your lunch money! Was? Deadpool! I'm gonna die! Where to go! Arclight! Blockbuster! I'm gonna punch you a new! Freunde! See you a minute! Äh, nein, in der nächsten Mal sehen wir es erst wieder. Und zwar in der zweiten Folge von Deadpool bis dahin. Tschüss!